Let's play, besties! Nice cock, Digga. Kriegst du jetzt bei diesem Bildschirm? Nein, nein, okay. Wollen wir jetzt... Starten rein, gell? Ja, genau. 3, 2, 1, los! Oh, da ist noch Kaffin boss. Oh, shit. Here we go again. Ja, komm raus, Digga! Hm. Passenger! Show us your hands! Hm. Hm. Stop! Get down on your knees! Now down on your stomach! There you go. Hm. Wollen meinen Beat. I'll take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's money. This is drug money. My money, man. Hey, don't worry about it. I'll fill it out later. Ah. Welcome home, Carl. Glad to be back. Haha, we're down, dude. You haven't forgotten about us, have you, boy? Hell no, Officer Tampinny. I was just wondering what took y'all so long. Get in the car. Ease up, man. Damn. Watch your head. Not bad. Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican. Oh, hey, sorry. My bag. Hey, man, my bag! How are you? How did you get out of here, Carl? How is your wonderful family? How are you? I am here to bury my mom's. You know that. Yeah, I guess I do. Yeah, I guess I do. And I have never thought about it. Who else you got shaking, Carl? Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit. Naaa, you ain't never been clean, Carl. Well, what do we got here? Das ist ein Weapon-Officer Pulaski, der benutzt wurde, um einen Polis-Officer nicht zehn Minuten zu gehen. Officer Pindlebear, ein schöner Mann, ich könnte sagen. Du wirst schnell, n***a! Ey, Boris, ich habe dir jetzt mal geschrieben. Ich habe dir geschrieben, ey, sorry, wie in gestern. Wallah, wollte ich jetzt nicht so scheiße rüberkommen. War einfach so, bis dahin, lasst uns bitte mit dem Buchen auseinandergehen. Weil vielleicht hast du ja auch zu schocken fest. Egal, eine MIA-Fersuch Süda. Ach, klar, das ist doch so. Wie ist das? Oh! Hör, hör, hör! Nein! Ich habe gesagt, ah, s***, hier wieder. Boah, let's go. Boah, let's go. Ja, ja, ja. Ich triggere. Wir sind schon mal. Aber er bremskt. Hääää? Hab ich... ich bin jetzt noch aus das ist jetzt mal dieser pop smoke oder so hat ich bin jetzt ich brauche ich brauche ich brauche Das ist schon so schön Hahaha Er nervel, das ist ein Ding, aber Find out who killed your moms. The streets is cold, dawg. Like it says in the book, we are blessed and cursed. What fucking book? Same things make us laugh, make us cry. But right now we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce. Well, that's what I did. I just want to get a auto-pand-gown. Well, let's be a little bit later. I can't even do that. I can't speak to the boss. I can't even do that. I can't even do that. Hä? Ja, das ist schon wieder zu sehen. Was ist ein Mann? Und wo du denkst du? Was? Ich werde dich zu sehen? Du bist bist nicht so, Frau. Du bist nicht so, siehst du. Du kennst dich nicht so, siehst du. Sie sind nichts, aber ein paar Lolli. Du bist nicht so, was du? Ich mag dich nicht. Du bist nicht so, was du? Ich weiß, dass du bist ein Amerikaner. Karl, sagst du ihn. Karl, nicht sagst du mir nögen. Als er ihn nicht verletzt, stimmt. Ich vergesse dich. Und er ist das. Wie du sagst das? Wie ist es für seine Arbeit? Oh, shit. Hier geht's nochmal. Das ist hell verletzt. Alles. was you mean what apart from your mother being dead things are going real bad let me show you running man Tony's buried over there little devil over there it's big devil over there man it's just crazy everybody blasts on food first then ask questions second yeah brother that's bad I think that's what I'm going to do I think I'm going to kill you Alle DRIVEMBER sind da drin Ey, die überfahren mich! Schöße Ey, Mann, fett gegen Passanten mit Fahrrad, Mann, fett auch friss Die machen mein Fahrrad kaputt, gell? Trium angles xiiihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihihage juga Shinch anyak Möchtest ... Ich bin noch da Ich bleib gerade Motherfucker Ich habe einen Zuschauer, aber wer ist das? Ah, wieder gegen Fahrrad Gegen Passanten Ein bisschen Half Park Dagger Ein bisschen Hehehe Ein bisschen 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 Komm rein da Der war hinten Weeley Ja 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 Boah ich weiß gar nicht wo ich gespeichert habe Schreib schon auf frei hier Jetzt wieder rausgehen. Geh zu Ryder. Oh nein, wir können da glaube ich nicht hin. Weil, warte. Äh, jetzt mal anrufen. Wollen wir beenden das oder wollen wir anrufen? Hä? Was ist das beenden oder das ist nicht so wichtig. So Filmsequenzen und so können wir ja gucken, aber so sehen's. Bei Ryder? Ja, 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 es ist gut zu sehen, du bist wieder. Keine Liebe, keine Huh? Oh, for sure, for sure, mein n****, mein bad. Was strappin' mit you? Ey, man, was you strappin' for? Man, some pizza place gets paidin' over our hit-up, man. Shit is beautiful. Teached on a lesson. Fuckin' Grove Street, you damn? I'm always dead. I'm always dead. Let's go, b***h. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie. Jetzt mal fahren, digga. Drei mit dem Autobus, warte auf dich. Let's go. Let's go. Wer ist jetzt driften? Whatever. You got five minutes? I'll be cuttin' you like a DJ. So when you runnin' off again? I'm not. I'm thinking of staying. Why? My family, the homies is here. We were always here, fool. Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing. Don't expect me to kiss your ass or nothing. Yep. Sit down, CJ. Look at the rote Markierung. What are you after, Kong? What are you after, Kong? Glaub ich. Ich mach das? Ja, ich mach das safe. Nein, nein, dann guck der erstmal. Ich hol mir mal Essen, digga. Say hi to me brother for me. nicht Ich bin Skinny, CJ. Ich will uns etwas zu essen. Ich werde das. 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 So, Allah. Jawohl, Allah. Ja, ich habe Affront, du? Rein. Häh! Häh, zu dem Pizza laden. Choose a blend of cheese and fat, sir! Have a well-stacked day! Hmm? Here you go, enjoy! NICE AND CHEESY Was ist der Nutzern? Das Pizza Parler ist kein Pushover. Was hast du waiting für, fool? Geh uns zurück nach der Grove, motherfucker. Was hast du denn, was hast du denn, was hast du denn? I will. Better drop by and see Sweet. You've been yapping on about that graffiti, too. Later, homie. Servus. What? Wer blubbert von euch? Wer blubbert von euch?